Natürlich kann man mit Photoshop Mix auch wesentlich aufwendigere Fotomontagen erstellen. In diesem Fall geht es darum, zwei Tiere miteinander zu verbinden. Ich wählte nun einen Frosch und eine Giraffe. Die Bilder habe ich bereits auf meinem iPad über das Plus auf der linken Seite. Wähle ich mein erstes Bild, das soll dieses Bild eines Frosches sein. Darüber importiere ich als nächstes das Bild der Giraffe. Und wiederum werde ich gefragt, ob ich die Leinwandgröße ändern möchte. Das will ich aber nicht. Ich tippe auf Abbrechen und mache diese Giraffe schon mal ein bisschen kleiner. Vielleicht etwa so. Die Größe des Kopfes können wir nachträglich immer noch ändern. Hier nun macht es aber Sinn, wenn wir schon gleich Ansicht spiegeln. Ich tippe auf das Ebenensymbol und wähle hier horizontal spiegeln. Und jetzt habe ich schon mal die richtige Richtung. Farblich stimmen die beiden Tiere natürlich jetzt überhaupt nicht überein. Ich versuche, so einen Grünstich in die Giraffe reinzubekommen. Und das mache ich, indem ich darüber nochmals eine Ebene platziere. Und diesmal soll das eine Farbebene sein. Also Farbe. Hier wähle ich ein Grün. Dunkle das vielleicht noch etwas ab. Vielleicht etwa so. Fertig. Das überdeckt nun natürlich das ganze Bild. Das ist ein bisschen ungünstig. Ich kann aber in den Ebenenoptionen beim sogenannten Überblendmodus anstatt normal etwas anderes wählen. Du siehst, was passiert. Beim Multiplizieren wird es um diese Farbe verdunkelt. Ist aber auch nicht so optimal, weil es dann nirgends ein Weiß gibt. Ineinander kopieren ist schon besser und ich denke, da weiches Licht ist noch etwas natürlicher. Ich probiere es mal damit. Diese Ebenen möchte ich nun zusammenfügen, damit ich dann die Giraffe wieder ausschneiden kann. Indem ich sie auf die andere Ebene ziehe, werde ich gefragt, wie diese Ebenen kombiniert werden sollen. Da kann man verschiedene Dinge ausprobieren. In diesem Fall wähle ich jetzt einfach mal auf Ebene zusammenfügen. Erneut wird nun natürlich dieser grüne Hintergrund wieder sichtbar, aber das macht mir im Moment kein Bauchweh. Ich gehe auf das Ausschneiden-Werkzeug am unteren Rand und wähle hier Auto. Und du siehst, die Intelligenz des Programmes wählt automatisch die entscheidenden Bereiche aus. Nicht ganz so exakt, wie ich es gerne hätte, aber jetzt kann ich manuell noch nachhelfen. Mit dem einfachen Pinsel, der jetzt automatisch ausgewählt ist, gehe ich aufs Minus, wähle für die Größe, indem ich den Finger auf den Screen halte und nach oben fahre, wird der Pinsel größer. Die Härte ist schon ganz weich. Du siehst hier, du kannst einstellen, wie exakt, wie trennscharf der Pinsel sein soll. Und wenn ich jetzt da male, so siehst du, wie Teile dieser Giraffe verschwinden und so ein sehr weicher Übergang möglich wird. Für die Details zoome ich jetzt etwas näher ran und mache den Pinsel etwas kleiner. Hier hat es etwas zu viel erwischt bei diesem Hörnchen. Da nehme ich wieder mehr dazu, aber ohne dass dieser Saum da rundherum kommt. Dabei war ich ein bisschen zu großzügig. Also es ist ein bisschen ein sich herantasten an die optimale Auswahl. Vor allem beim Ohr muss ich nochmals etwas dazu nehmen. Ja, vielleicht etwa so. Mit einem Tipp auf den Haken unten rechts
wird das Ganze bestätigt und ich kann es nun an einen besseren Ohr drücken, vielleicht noch etwas größer machen, damit die Proportionen stimmen. Vielleicht etwa so. Ich merke noch ein bisschen, beim Hals muss ich korrigieren, erneut mit dem Minuspinsel sehr nahe rangehen. So, ich denke, es ist schon gar nicht allzu schlecht. Die Kontraste sind jetzt im Giraffenkopf noch etwas stärker. Über Anpassen, auch wieder in dieser unteren Leiste, kann ich jetzt zum Beispiel über die Belichtung das noch leicht abdunkeln, damit es nicht so hart ist. Die Schatten vielleicht dagegen noch etwas aufhellen, damit diese Flecken nicht so stark ins Gewicht fallen. Und den Kontrast vielleicht noch etwas weicher machen. Und jetzt ist unsere Frograffe, oder wie man dieses Viech nennen kann, schon recht hübsch. Ja, und wiederum exportiere ich das Bild in die Filmrolle.